Für die Menschen in Ukraine und Europa ist etwas Schlechtes passiert. Russland eröffnet den Krieg gegen die Ukraine und zerstört Militärstützpunkte. Begründet wird dieser Schritt, weil die Ukraine von westlichen Ländern kontrolliert wird. Es wurde auch über einen Beitritt der Ukraine in die NATO gesprochen. Auch das Minsker Abkommen wurde nie umgesetzt, welches dem Osten der Ukraine mehr Autonomie hätte geben sollen. Und weil seit 2013 die Kontrolle der Ukraine durch die EU und den USA mit einem Putsch der Regierung vorangetrieben wurde, fühlte sich Russland bedroht. Seither bemüht sich Russland, dass Ukraine ein neutraler Staat werden soll. Das wird jedoch von der späteren Führung der Ukraine nicht mehr verfolgt. Ein großer Teil des Volkes in der Ukraine möchte unabhängig sein und feierte die Worte des russischen Präsidenten, als er sagte, dass die Minsker Länder unabhängig sein sollen. Das wäre auch im Sinne der Türkei, denn die Türkei investiert in die Ukraine und produziert dort Drohnen für die Verteidigungsindustrie. Jetzt hat leider der Krieg begonnen. Alle verurteilen diesen Schritt, denn Krieg ist hier nicht die Lösung. Und die Sanktionen der Weststaaten treffen die Menschen auf der ganzen Welt. Denn das Gas beeinflusst die Energiekosten. Energie wie Strom ist gerade wegen einer erhöhten Nachfrage sehr teuer geworden. Die EU drosselte dennoch den Handel mit Russland. Russland möchte liefern, darf aber nicht. Das Flüssiggas aus anderen Ländern kann in der EU noch nicht in die bestehende europäische Infrastruktur einfließen. Dauernd hat die USA Russland gedrängt, dass sie die Ukraine angreifen werden. Auch wenn Russland nicht angreifen wollte, bemerkten die Regierung, dass auch ohne Angriff durch Russland das Gas nicht mehr an Europa geliefert werden könnte. Die USA hätten noch mehr Zeit benötigt, um sich zu organisieren. Denn die USA investiert in Unternehmen für die Aufbereitung von Flüssiggas in europäischen Ländern mit dem Ziel, nicht mehr das russische Gas zu benötigen. Das hat Russland durchschaut und hat strategisch mit Krieg gehandelt. Mit diesem Schritt hat Russland den Westen überrascht. Die USA droht nun mit Sanktionen, die auch ohne Angriff nicht anders ausgefallen wären. Und würde die USA den SWIFT-Handel von Russland trennen, dann hätten nicht nur Russland, sondern die ganze Welt ein Energieproblem. Daher wäre eine Neutralität für Ukraine die einzig gangbare Lösung. Das ist auch die Position der Türkei, welche regen Handel mit der ganzen Welt treiben möchte und auch das Gas von Asien und Russland über ihre Pipeline nach Europa verkaufen möchte. Die Neutralität der Ukraine muss die USA aber zuerst zulassen, denn danach sind sie die Verlierer im Krieg seit 2013. Hoffen wir auf Frieden.